zusammen die letzten Vorbereitungen für den Durchbruch. So. Jetzt können die Hunde nicht. Die Kleinen. Jetzt mache ich mir eine Maschine da ist. So, der Durchbruch ist jetzt endlich fertig. Und jetzt wird das Tor noch gelöst. Und dann haben wir die Aufgabe, dieses Tor von A nach B zu tragen. Und zwar haben wir uns gedacht, dass wir es dahin tragen, weil wir immer am Tragen sind. Und dann kommt das Grüne hier wieder weg. Und dann müssen wir mal gucken, dass wir den Bauschutt, wenn wir es eh angleichen wollen, dann kommt der Bauschutt ein bisschen hier hin und dann wird es mit Holz dann. Ja, so ist der Plan. Das ist vorsichtig und langsam, dass man uns hier nicht wehtun mit dem Scheiß. Also, du gehst jetzt zuerst Also, das muss erstmal ein bisschen dahin, dass ich hier vorbeikomme, sonst komme ich hier nicht vorbei. Das ist schwer. Meinst du das? Der war schon schwer beim Schieben. Ja, so, Also, wir müssen den jetzt so kippen und dann rausgehen. Du willst aber nicht rückwärts laufen, ja? Nee, nicht wirklich. Ja, dann musst du hier hin. Wir tun ihn jetzt so kippen hier hin und dann ich gehe da so lang und dann musst du halt immer hinterherkommen. Ich hoffe, dass das alles funktioniert. Und dann gucken, dass wir den hier hinfangen. Also, wie gesagt, wir kommen so nicht dahin. Also, wir müssen so drehen und so raus erstmal. So kippen. Ja, aber du musst ja dann nach da raus. Mhm. Ja. Dass du den Beispiel hältst, ja? Dass der jetzt kippt. Das kannst du vergessen. Das krieg ich nicht. Wieso kriegst du den behoben? Weil das ist nicht viel schwerer wie so ein Balken. Der ist halt unhandlich. Der ist nicht viel schwerer. Also nicht schreien, wenn das nachher runterfällt. Dann tun wir nur mal die Plastikflasche da weg. Ich hab's weg. Das sind jetzt kaputt. Ja, die war mir egal. Die war Ich weiß. der Rest ist alles Metall, da kann eigentlich nichts. Schatz,
so, nicht so viel hochheben, dass du nicht auf dem Boden bist, dann kannst du es direkt absetzen wieder. Weißt du? Du musst ja nicht Meter hochheben. Ja. So, und lass das Gleichgewicht halt mehr hier oben und lass das Gleichgewicht mehr nach da. Der kann ja ruhig da hinterher rutschen. So, geht das. Lass das ein bisschen nach außen gehen. Ja? Versuch mal den Meter ein bisschen zu kriegen, das Gleichgewicht. Geht das? So, pass auf, ich drehe das schon mal rüber. So. Hast du deine Knieschoner an? Nee, ich halte jetzt auch nicht an. Ich will das Scheißding jetzt darüber bringen, ich will das zumachen. Ich gehe jetzt hoch, Mittag machen und lasse ich hier alles auf. Und hier mal das Gleichgewicht, der Meter ungefähr, dann ist es leichter. Okay? So, ich muss da. Ich sehe natürlich nicht, wann ich den Ball anfange. Genau das. Setz ab, setz ab. Ist egal. So. So. Langsam laufen, dass du nicht stolperst. Dann zur Not absetzen. Ja. Okay? 1, 2. Nicht so langsam laufen. Da muss man genau. Dann scheißegal, welche Richtung hier steht. Setz ab, wenn du willst. Ich weiß nicht, wo ich Setz ab. Bleibst du jetzt hier? Ich nehme da. Dann gehe ich da rüber. Das geht. Mal weg. Tem só que lado é mais pesado, não é? Até a porta. Cuidado, cuidado com a perna. Não, Muckis, jeden Morgen trainieren, Muckis. Jetzt tun wir die so, einfach so. Bis hier hin und dann stellen wir den einfach. talvez tinha feito o dobro do que comer, que era para ter dois três. Gut, Comer bem. Gleichgewicht halten, dass er nicht geht. So, jetzt halt drüber. Gut, nicht weiter, nicht weiter. Jetzt schieben wir den da hin, dass wir hier laufen können. Du kannst da nicht hinstellen und Ja, hochheben. Warte mal, bleib, geh mal hier rein. Also, geh mal hier rein. Und hebst in der Mitte einfach nur so ein bisschen hochheben und schieben. Ja. Nur hochheben, vorne hochheben. So weit wie es geht, vorne. Hier hinten habe ich den. So, Hände weg. Ja. Gut. Bleibt jetzt hier. Ich wollte nicht helfen. Sonst will ich immer helfen. So. Ist gut, Schatz. Kannst du auch gehen, wenn du willst. Mach Essen sein. Achso, warte mal. Du Was wolltest mir noch nur die- gerade die Scheißdinge.
Ja, rausgehen. Ja, das ist der Hund. Wie viel brauchst du denn? Haben alle 4. Drei. Nee, drei. 26. Ach, mal drei. Ungefähr. Ja, da muss ich mal ein bisschen wegmachen drumherum. Ich hier wieder runter. So, danke schön. Dann mache ich Essen, oder? Ja, gut, ich brauche noch mal eine halbe Stunde. Ja, ungefähr dauert das auch. Ja, gut. So ungefähr eine halbe Stunde. Oi. Das Tor ist da. Das wird jetzt endlich eingebaut. Jetzt guckt es an. Ich weiß. Ja, dann.
Es ist eingebaut, endlich. Voll cool. Sieht schon cool aus. Ja, ich bin so froh, dass das drin ist. Die haben den ganzen Tag dafür gebraucht. Warum auch immer. Aber jetzt ist fertig. Und schon habe ich die Arbeit von meinem Mann kaputt gemacht. Werden meine Fußabdrücke wieder zugemacht?